Nach 150 Metern weiter geradeaus. Was hast du denn mit Lolli-Soyern-Sorte? Zitrone? Ja. Was sind die Zitrone oder? Zitrone und Rangel. Meine Güte. Also eigentlich hätte ich ja vorher noch ein Problem. Das ist aber das alte. Ja, historische Einschränk. Guck mal das Häuschen hier, ne? Mein Gott, das ist doch her. Mein Gott. Sag mal, das ist nicht isoliert. Geradeaus hat ich gesagt, ne? Das ist nicht isoliert, ne? Oh, oh. Guck mal, wie schief das denn? Mhm. Ordnen Sie sich nach 220 Metern links ein. Eine andere 40. Oh, krass. Oh, was ist das denn? Ich hab' den Kumpel nicht. Ich hab' den Kumpel nicht mehr geblieben. Es ist ja nicht sehr, ne? Mann. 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 Die Handikappen. Ritter rum. Soll ich noch ein wenig parken? Kann ich noch einparken? Guck mal, wenn wir das Haus hier haben. Weißt du, das ist eine Wanne frei. Rein? Hier, ne? Ja. Bombay, bisschen Bombay. Wie? Biegen Sie nach 100 Metern leicht rechts ab. Dann nächste links ab. Ja, da ist ja in der Kälte. Das ist die Lone, ne? Biegen Sie leicht rechts ab. Dann nächste links ab. Vielleicht kann sie sowieso noch rechts. Noch nicht. Ja, da muss ich ja sagen. Ich habe Vorfahrt vor dem, weil ich von neben rechts komme. Biegen Sie die nächste links ab, dann Sie erreichen Ihr Fahrtziel. Kann ich noch reinfahren? Links, ja. Doch, kann man da reinfahren. So. Und die Scheiße. Ich weiß nicht, ob du hier parken kannst. Warte, warte, warte. Warte, warte, warte. Jemand nehmen kann. Na toll. Pass ab, dieses Schiff. Scheiße. Da muss ich fahren, ne? Oder nicht? Da will ich nicht. Am besten, du gehst mal raus. Und guckst mal, ob ich da parken kann. Da vorne, vor den Autos. Warte mal. Nee, kann ich. Nee, wenn die Autos alle weg sind. Außerdem könnte ich ja noch weiterfahren. Guck mal hier. Ja, viel. Das war aber so ähnlich. Ich geh da mal auf einer Seite. Guckst du mal. Wie gesagt wurde, dass hier auch der Ende das ist. Nein. Ich geh da mal weg. Warte mal weg. Ich habe es nicht verletzt, ich habe es nicht verletzt, ich habe es nicht verletzt.